Einen wunderschönen und herzlich willkommen zu diesem kleinen, aber feinen Unboxing-Video. Ich habe von Elgato den Wave Mic Arm Mark II zugeschickt bekommen. Aktuell bekommt ihr zu jedem Kauf bis zum 12.10. das Voice Focus VST Plugin kostenlos dazu, by the way. So, und hier sehen wir schon mal einmal die Anleitung, die wir schnell weglegen. Und natürlich einmal hier die Schraubzwinge, die wir brauchen, um das Ganze an unseren Tisch zu befestigen. Sehr cool natürlich auch dieser High-Profile-Aufsatz, falls ihr das Ganze auf eurem Tisch beispielsweise über eure Bildschirme hängen wollt. Und hier haben wir natürlich einmal das Herzstück des Ganzen, nämlich der Arm selbst. Hier könnt ihr beispielsweise euer Mic dran schrauben und das Ganze kommt natürlich in die Tischbefestigung. Dann haben wir hier natürlich noch einmal die Blenden für das Kabelmanagement. Diese sind dieses Mal zwar aus Plastik, bieten aber meiner Meinung nach keinen großen Nachteil. Die lassen sich sehr, sehr gut hier reinklemmen. Und dann haben wir auch schon hier eine kleine Papiertüte mit allen möglichen Adaptern, Schrauben und Werkzeug. So, hier einmal der Vorher-Nachher-Vergleich. Das hier ist der Wave Mic Arm Mark I. Eigentlich auch ganz schick. Aber ich muss sagen, der Wave Mic Arm Mark II ist mit seinem minimalistischen Design ein bisschen mehr für meinen Geschmack. Und wo sich dieser auf jeden Fall deutlich verbessert hat, ist dieses kleine Kugelgelenk hier. Das werdet ihr auf jeden Fall merken, falls ihr euch das Ganze mal bestellen solltet. Cool ist natürlich auch, dass der Mic Arm genau an der Stelle stehen bleibt, wo ihr ihn positioniert. Das Ganze ist natürlich auch geeignet für Low-Profile-Setups beispielsweise. Von mir geht also eine klare Kaufempfehlung raus.